Musik Üblicherweise hat eine Gepardin drei bis vier Junge. Nun ist Malaika Mutter von sechs Babys. Malaika muss viel ertragen. Zum Glück hat sie ein dickes Fell. Wie, Katzen nehmen freiwillig ein Bart? Vor Malaikas Kindern liegt noch ein langer Weg. Wird es Malaika gelingen, ihre Kleinen gegen die Gefahren der Steppe zu verteidigen? Jetzt reicht's! Schnell, Mireille, sie ist in Gefahr! Liebe heilt. Zurück bleiben jedoch tiefe Narben und der starke Wille einer wunderbaren Gepardin, ihr großartiges Lebenswerk zu Ende zu bringen. Aua, der Bauch spannt! Malaika. Eine Mutter, die liebt. Eine Mutter, die nie aufgibt. Malaika, der Film des Gepardenmanns, Matto Barfuß. Hey, Kamera aus! W stand andkes! Feuer, die hier sind必 craftige. Ufe Paprika Akkalkopo certified. Untertitelung des Gepardes.